Hallo meine Lieben und herzlich willkommen auf TaxGG TV. Wie ihr an den mächtigen Zauber Azurs Komet gelangt, das erfahrt ihr jetzt. Wir können den Zauber nirgendwo in der Welt kaufen. Einzig wie wir ihn erhalten, ist mehr oder weniger durch einen Kill. Doch wo müssen wir uns auf der Map dafür einfinden? Die Region, in welche wir dafür reisen müssen, befindet sich nordwestlich im Vulkangebiet. Als Orientierung und Anhaltspunkt nenne ich hier Donnerstrom. Den sollten die meisten von euch besitzen und der Ausgangspunkt für dieses Video ist dafür ideal. Wo wir konkret hin müssen, ist das Einsiedlerdorf, beziehungsweise einen ganz kleinen Tick nördlich davon. Hier finden wir Königin Maggie und diese müssen wir umklatschen. Da wir aber von Donnerstrom nicht direkt zum Einsiedlerdorf rüber können, müssen wir einmal rund um die Region latschen. Wir reiten durch eine tiefe Schlucht und halten uns immer links. Unser erstes Ziel ist es, die Gnade-Mündung des Donnerstroms zu erreichen. Von dort aus setzen wir unsere Reise fort zur Handwerkerhütte. Dies ist der letzte Punkt vor Königin Maggie. Solltet ihr die ganzen Gnaden schon besitzen, dann könnt ihr natürlich direkt dort einsteigen. Königin Maggie befindet sich genau hier hinter dem Einsiedlerdorf. Die nächstgelegene Gnade, nachdem wir Maggie besiegt haben, heißt auch direkt Urzauberer Azur. Genau an diesem Punkt befindet sich der gleichnamige NPC, welcher uns Azurs Komet aushändigt. Los geht's, machen wir uns dorthin auf den Weg. Ach so, und solltet ihr meinem Video hin und her spulen wollen, benutzt unten gern die Timeline. Wir geben Gas von Donnerstrom aus. Und so heißt es für uns aufmounten und Abfahrt. Und auf den einen oder anderen Loot zwischendurch konnte ich einfach nicht verzichten. Der anfängliche Weg ist recht unspektakulär und wir reiten einfach durch die Schlucht Richtung Nordwesten. Das einzige, was ihr hier vermeiden solltet, ist euch von den Explosionen treffen zu lassen. Diese sind recht heftig und hauen im Low-Level-Bereich schon ganz schön rein. An der Gabelung der Schluchten halten wir uns, wie vorhin schon besprochen, weiter links. Kümmert euch bitte nicht um Gegner, die da rumstehen oder vom Himmel fallen, sondern zieht euer Objective einfach durch. Jetzt müssen wir nur noch in bester Jump-and-Run-Manier den letzten Explosionen ausweichen. Unser Ziel ist es in dem Fall, die nächste Gnade zu erreichen und diese sehen wir schon fast vor uns. Ich blende euch jetzt die Map mal kurz ein, wir befinden uns hier an der Mündung des Donnerstroms. Ab hier bewegen wir uns Richtung Süden. Der nächste Abschnitt ist zwar nicht ganz so lang wie der erste, aber er birgt eine Menge Gefahren und diese werden wir auch gleich sehen. Sobald wir das nächste Gebiet betreten, könnte es haarig werden. Im Burgareal müssen wir geschickt manövrieren und zahlreichen Gegnern ausweichen. Danach kommen wir zu einem Lavasee. Dort wird es auch nicht viel besser, dort wartet ein kleiner Boss auf uns. Wir schenken Magma Lindwurm aber nicht viel Beachtung und reiten einfach um ihn rum. Immer im Hinterkopf behalten, wir halten uns stets links. Wenn wir den Lindwurm endlich hinter uns gelassen haben und an den Särgen vorbeireiten, kommt die nächste spannende Stelle. Wir sehen links am Hang oben Häuser. Dort sollten wir aufpassen, dort wartet ein großer Affe auf uns. Dem Affen sollten wir nicht leichtfertig begegnen, sondern ihn wenn dann gezielt ausschalten. Ich ignoriere ihn allerdings und reite weiter durch. Unsere letzte Station ist damit erreicht und wir sind an der Handwerkerhütte angekommen. Unsere nächste Aufgabe besteht darin, uns zum Einsiedlerdorf durchzuschlagen. Dafür haltet ihr euch rechts und ignoriert weitere Gegner, die links von euch auftauchen. Und damit meine ich wirklich alle Gegner. Sobald ihr im Dorf angekommen seid, werden sie euch nicht mehr folgen. Das Dorf betreten wir nicht über den Haupteingang, sondern über den Zaun. Mit diesem Weg umgehen wir das Dorf. Im Anschluss zeige ich euch aber nochmal den Weg durch das Dorf. Wenn wir uns weit rechts vom Dorf halten, haben wir die schwächeren Gegner. Wenn wir diesen Weg gehen, müssen wir nachher als Melee aufpassen, dass wir im Bosskampf die Gegner aus dem Dorf nicht adden. Seht zu, dass ihr die kleinen Gegner schnell ausschaltet, sie rufen nämlich unter Umständen größere Gegner herbei. Wenn wir hier durch sind, sehen wir die Stelle, an der Maggie steht. Vorher zeige ich euch aber noch den anderen Weg, den ihr nehmt, wenn ihr durchs Dorf geht. Auch dafür hüpft ihr als erstes über den Zaun. Nun allerdings haltet ihr euch links. Ihr solltet hier auf wesentlich stärkere Gegner stoßen. Geht also vorsichtig vor, hinter jeder Ecke wartet ein kleiner Gegner. Außerdem lauern noch zwei große Gegner im Dorf. Diese solltet ihr gezielt bekämpfen. Solltet ihr sie blöderweise adden oder durch irgendwelche anderen Aktionen herbeirufen lassen, kann das an der Stelle durchaus euer Ende bedeuten. Wir räumen das Dorf daher vollständig auf. Achtet darauf, links hinter den Häusern ist noch ein großer Gegner, welcher euch zum Verhängnis werden kann. Wenn wir dies erledigt haben, kommen wir zur Königin Maggie. Sie steht auf dem Areal hinter dem Dorf und hat zahlreiche Ads dabei. Nicht nur die kleinen Ads können eine Plage sein, sondern sie hat auch noch Caster im Gepäck. Aber unter Zuhilfenahme der Geisterasche ist sie schnell Geschichte. Jetzt müssen wir nur noch hinten um die Ecke reiten zur Gnade von Urzauberer Azur. Als erstes tappen wir die Gnade und danach führen wir eine Unterhaltung mit dem Urzauberer Azur. Das geht recht schnell, er hat nicht viel zu sagen und überreicht uns direkt den Zauber Azurs Komet. Herzlichen Glückwunsch, jetzt seid ihr ein Magier mit mächtigem Zauber. Da der Komet aber kanalisiert, braucht ihr für den erfolgreichen Einsatz eine große Mana-Leiste.
Außerdem solltet ihr einiges in Geisterasche investieren, damit ihr genügend Zeit habt, den Zauber zu kanalisieren. Und wie ihr hier seht, braucht der Zauber insgesamt 3 Speicherplätze. Das war's von mir. Ich hoffe, ihr habt viel Spaß mit eurem Zauber und euch hat mein kleines Video weitergeholfen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, lasst mir noch ein Like und ein Abo da, aktiviert die Glocke und bis zum nächsten Video. Euer Tax.